Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Minecraft. Ich bin irgendwie X5 da. Schöner Anblick, gell? Schaut es euch an, alles voll Schäfli. Und da werden wir sicher auch noch weitermachen, aber jetzt habe ich mir schon vorgenommen, da auch nicht weiterzumachen. Mit Pistons und allem drum und dran. Ich glaube, ich habe genug Ressourcen und so. Also nur noch schauen, wie wir es genau machen wollen. Weil ich euch vor, dass wir da öffnen kann. Ja, Leute, ich finde es schon ein bisschen schade, dass Random Mobs so nicht funktioniert, aber mit Spycraft kann ich viel besser spielen, weil es flüssiger läuft. Aber ich würde sagen, ich mache jetzt einfach mal da das Ding weg, dann spielt es die Hühner mal weg, weil im Moment sind die ziemlich im Weg. Yeah. Aha. Keine Chance haben sie gegen den Hühnerkiller. Nein, nein. Aber, wow, hey, was? Geh weg. Aber das habe ich mir. So, jetzt sind da die Hühner weg, gut. So. Genau, so habe ich mir das vorgestellt. Das Wasser kommt bis dort an, alle Hühner sind dort. Man würde jetzt dort hinten auf der Pressure Plate stehen. Und könnte sich schlachten. Genau, so, wenn wir es vorhaben. Auf dieser Seite mache ich dann wahrscheinlich noch eine Eiermaschine. He? Schaut an, alle Hühner gehen dort rein. Oder killt sie sich selber, das wäre natürlich auch geil. Dann bekommt man zwar keine Erfahrung. Schaut euch an, was gibt das gemoscht? Die verrecken doch. Moment, da muss ich jetzt einfach schnell schauen. Nein, es wird Nacht, nein. Ah, die verrecken wirklich. Krass. Sogar eine automatische Hühnerkill-Anlage. Ich komme jetzt wieder raus. Hey! Weg da! Nein! Ah! Das war keine gute Idee gewesen. Komm, komm, weg da, weg! Ah, ich muss alle killen, nur für da. Komm, komm, komm. Ja, ich schaff's. Ich komm schon raus. Nein! Nein, geh doch weg! Dummes Huhn! Komm schon! Geh weg! Komm schon. Yes, sie haben es rausgeschafft. Eben, das ist wirklich ein bisschen heftig. Da muss ich vielleicht irgendwie ein bisschen breiter oder so machen, dass nicht alle gerade sterben oder so. Aber ja, jetzt habe ich da meine Zeit zum Arbeiten und so. Ungestört. Ah, der Himmel, schau doch den Himmel an. Die Wolken könnte ich auch reinstellen, egal, aber ich finde es so geil so. So, was habe ich jetzt vorgehabt? Genau, Pistons. Ich zähle da schnell ab, wie viel das es wird brauchen. Die Frage ist, wie wollte ich da genau machen? Entweder von unten oder von oben. Und wenn ich da Pistons mache. Und der Piston kommt bis da, oder? Wo der Erdblock ist. Dann machen wir drauf ein Fence. Damit die Hühner nicht da reinkommen die ganze Zeit, oder? Komm jetzt, komm. Nein. Wo habt ihr gesehen, wenn ich schön alles in meinem Inventar habe und so? Das ist jetzt natürlich doppelt praktisch, dass ich da schön alles eingemauert habe. Jetzt können dann nicht Creeper reinkommen und so. Und wenn schon gesehen, ist schon genug früh. So. Und mich kann es jetzt auch noch mal betreiben, auch nützlich. So. Ja, das kann ich dann nachher eh alles auflesen. Hoffen, dass das Zeug bis dann nicht da bleibt. Aber die Idee finde ich echt noch geil. Vor allem, theoretisch, ja nein, zwar die Hühner treibt das Ganze ab, aber wenn sie es Ei legen, wird es eben auch runterkommen. Also. Nein, willst du sagen, jetzt länger die Fenster es nicht? Auch nicht gut. Ich habe es vorher nicht abgezählt, darum langt es jetzt vielleicht nicht. Komm schon. Nein, Mann. Es langt. Yeah. Are you ready? Green Ray Musik. Wieder mal ein bisschen Werbung einbauen. He? Ich habe übrigens ein neues Lied gemacht. Würde mich immer, eben, ich freue mich immer darüber, wenn ihr mich ein bisschen supportet oder so und mal hören. Da. Won't Stop Now. Weil dann könnt ihr dort auch noch ein bisschen berühmter werden, aber egal. Ich gebe mir, es braucht nämlich echt Zeit, so einen Song zu machen, aber egal. Wie viel sind es jetzt, ist die Frage. Duck Question. Dort sind jetzt viele Monster, da muss ich mal ein bisschen besser ausleuchten. Und Leute, 1, 2, 3, 4. Ich kann nicht gleichzeitig schnell zählen. 9, 10, 11, 12, Creeper 13. Er kommt nachher 14, 15, 16, er kommt nachher 17, 18. Schwert ausrüsten 19, 20, 21, 22, 23, 24. Keine Ahnung, ah, ich kann nicht mehr. Ich würde sagen, etwa 30 oder so langt sicher. Was ich noch wollte sagen, ich wollte jetzt nicht mehr so viele Parts machen, wo ich einfach nichts Gescheites mache, sondern jetzt wollte ich langsam ein bisschen vorwärts machen. Ich wollte in die Hölle gehen, für da brauche ich die Mother, das heisst, jetzt mache ich vielleicht hier noch da die Hühnerfarm fertig, vielleicht sonst noch etwas Kleines, vielleicht noch die Schöfli fertig färben und so. Cobblestone so. Und nachher gehe ich wahrscheinlich gespult oder so gehe Diamanten farmen oder also einfach minen, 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 bis ich endlich mein Zeug habe. Nachher mache ich mir Höllenportal und nachher Enchanter und alles und nachher ja. Genau. Für Turm. Ah, da hat es ja noch Gravel, das kann ich auch noch brauchen. Also was brauchen wir? Pisten brauchen auf der Seite zweimal und nachher Redstone und Iron, da brauchen wir noch Holz für oben drauf. Hä? Da, Holz. Holz. Puh, Holz habe ich nicht so viel. Wie viel? 30 haben wir gesagt, hä? Das langt aber nicht für 30. Oh scheiße, jetzt muss ich dann noch vom gleichen Holz nehmen. Der langt immer noch nicht für 30. Shit. Kann ich das mit verschiedenem Holz machen? Also ja, sicher kann ich es mit dem Holz machen, aber ja doch, geht eh. So, da wird es 30. 30 brauche ich gar nicht alles. Yeah. Da gibt genau 30. Ja. Yeah. So verschwendet man sein Eisen. Nein. Sollte ich noch nicht verrecken. Nehmen wir noch Redstone mit, vielleicht Fackeln und Repeater. Den Rest habe ich ja eh dabei. Noch ein bisschen Holz vielleicht mitnehmen, ist immer gescheit. Holz. Holz. Nein, jetzt habe ich alles Holz verbraucht. Super. Genau, was ich mir auch noch überlegt das letzte Mal. Hey, ich kann so viel Zeug machen, man. Irgendwo da einen Schnelleingang in die Hühnerfarm, weil die ist ja gerade da. Sonst muss man immer so blöd ringsum laufen, falls ihr wisst, was ich meine. Moment, wenn man da so kommt, wäre. Wo ist die Mitte? Wäre da geil ein Doppelgang, hä? Ja, ich weiß nicht, wo jetzt der hinkommt, und hoffentlich hauen wir nicht alle Hühner ab. Was ich aber erwarte. Welcher Höhe bin ich? Ah, 2, gut, dann kann es nicht kommen. Wie machen wir jetzt da? Mit Leiter, oder? Nice. Ich kann ja da nicht einfach Slaps oder so machen, sonst hauen alle Hühner ab. Aber da könnte ich auch noch hintergraben, da würde mich auch noch interessieren. Dass man da durchschinken kann, wirklich, weißt du, geil, yeah. Oh shit. Nein. Komm, verreck. Ja, so geht's auch. Okay. Da hinten komme ich also da rein, da wäre noch geil, wenn ich so irgendwie etwas würde machen, aber die Frage ist, wie genau. Dass die Türen nicht abhauen, meine ich. Vielleicht mit Türen oder so, die automatisch auf und zu gehen, aber das ist recht mühsam. Leitern? Ja, die Türen wären schon voll easy. Aber ja, im Moment lassen wir es mal so, machen hier noch auf. Jetzt kann man zwar nur hier runterkumpen und nicht zurück, aber ja, immerhin. LOL. Es ist alles so vernetzt und so kompakt, aber in dieser Welt, aber ich finde es noch geil, Mann. Und wenn ich da einen durchschinke, Leute, und alle Eier einsammle, wirklich überall durchschinke, dann habe ich nachher irgendwie 5 Stacks Eier oder mehr. Aber ja, das mache ich jetzt natürlich nicht. Komm weg da. Jetzt machen wir das Pistenzeug. Hoffe, dass ich in diesem Part noch fertig werde. Ach Leute, Let's Show muss ich auch noch machen, genau. Nein. Da könnte ich auch mal einen Weg bauen oder so, weil ich komme da immer so blöd drüber, anstatt, wenn es an diesem Ort einen geilen Weg hätte. Hey! Okay. Ah, da bin ich drüber gekommen. Ja, eben. Aber der Himmel sieht geil aus. Oh. Ich muss irgendwo einen Weg durchmachen da. Aber ja, da wird nicht so schwer werden, hoffe ich mal. Jetzt sind sicher alle Hühner schon gestorben. Oh mein Gott. Ah! Ja komm, egal. Eigentlich nicht, aber egal. Also eben eigentlich nicht, aber egal. Also nein, eigentlich nicht, ja. Lassen wir da mal. Ich würde sagen, da kommen wir Pisten hin. Dann gehen wir da mal unten nie. Weil er hoch ist das Wasser. Okay, da ist das Wasser. He? Wenn ich jetzt hier weggrabe, kommt das Wasser runter. Also wie muss ich jetzt das machen? Was heisst das für mich? Hey. Das heisst... Moment, ich muss mir da überlegen. Also, dort ist das Wasser. Und ich will da unten mit dem Pisten kommen. Piston. Ja, jetzt ist mir eigentlich das Wasser wieder im Weg. Ah. Also eigentlich müsste ich da runtergraben, so. Da unten muss es aber einen Block haben, sonst geht's gar nicht. Fuck. So. Mit der Pisten drauf. Das ist jetzt halt blöd, dass ich das schon aufgemacht habe, das hätte ich gar nicht sollen. Dann kann ich den im Nachhinein aufmachen und dann muss ich noch eins weiterhaben, ja, genau. Soll ich jetzt so etwas zum Beispiel offscreen machen? Ja, nein, komm. Gott, ja. Nein! Nicht lang. Mit was baut man eine Pisten ab, Leute? Aber ich sollte wirklich zu den Hühnern schauen, sonst sterben die alle. Das wollen wir ja nicht. Das wollte ich nicht. Oder nur indirekt. Aber das Problem ist jetzt bei dieser Farm, kommen die immer gerade alle, dann dürfen wir halt einfach nicht alle killen, aber ja, es ist ein bisschen blöd, aber ja, keine Ahnung, das ist schon gut. Oder sonst verändere ich es halt dann noch oder so. Aber da mit den Pisten funktioniert es sicher einigermaßen gut. Da muss ich noch schauen, wenn ich den von unten am besten aktiviere. Aber das sollte ja auch nicht so ein Problem werden. Und es ist wieder Tag. Nein. Nein. Ha. So. Ja sicher, klar, da wollte ich natürlich so. Hey, habe ich gerade das Gefühl, es laggt, oder? Moment, Moment. Stopp, Moment. Ich stelle die Sichtweite auf normal. Schon viel besser so. So kommt man auch einigermaßen vorwärts. Jetzt haben wir das. Jetzt sollte ich aber unbedingt noch einmal bei den Hühnern schauen, Mann, was dort läuft. Ob jetzt die irgendwie alle verreckt sind oder so. Wow. Hey. Da Chicken. Komm, komm, komm. Es geht um Leben und Hühner. Ja. Aha! Hey, die sind einfach da drüber gekommen, Mann. Ich muss unbedingt Doppeltüren machen. Also doppelt hoch und am besten auch Türen und nicht nur Fenstergates. So aktivieren wir den mal von unten. Also sie leben ja noch. Dann, wenn ich da aktiviere, kommen sie vielleicht wieder weg. Noch eins weiter runter, hä? Komm. Du, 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 du. Ah. Was passiert jetzt, wenn ich da aufmache? Gar nichts. Wieso bin ich jetzt eins weiter runtergegangen? Was hätte jetzt das sollen? Das war ja mal unnötig gewesen. So ziemlich. Da hat es jetzt wirklich nicht gebraucht, eins weiter runter zu gehen. Egal. Wie geht da noch? Hä? Meine ich dann oder? Aber. Oh nein, jetzt ist fertig. Gut. Natürlich muss man gerade jetzt schon kaputt gehen. Ja, super. Passiert einmal im Let's Play. Ich habe natürlich keinen Ersatz oder so dabei. Nein, Leute, wieso ist jetzt der Part schon wieder vorbei? Schaut euch das auf der Minimap an, aber rechts. Krass, einfach ein blaues Ding. Aber ja, ist schon geil eigentlich. So. Wenn ich jetzt etwa 20 Mal mehr Redstone-Fackel hätte, könnte ich da etwas machen, etwas Gescheites. Geil, mit dem kann ich natürlich extrem viel Redstone-Fackeln machen. Mit dem Holz, das ich habe vor allem. Ja, super! Ah! Wie mache ich das am besten? Ich würde sagen, ich mache einfach Ding hin, Fackeln. Und von unten dann Repeater. Ja, genau. Also da zum Beispiel Fackeln. Auf der anderen Seite vom Block Repeater und dann. Ja, genau. Das ist eine gute Idee. Aber jetzt würde ich sagen, bis im nächsten Part. Das mache ich dann halt. Jetzt muss ich zuerst mal Holz farmen. Und eben, findet ihr das sicher eine gute Idee, wenn ich da. Schaut euch das an. Ja, yeah, geil. Wenn ich dann nachher wirklich so richtig gehe. Ah nein, etwas in so. Ah nein, komm, mach ich im nächsten Part. Wenn ich nachher so richtig gehe, meine, also gespult zum Beispiel oder so, einfach nicht lang, vielleicht ein Part, oder alles gespult und so, vielleicht nachher vertont, aber ja. Ich würde mal sagen, ciao zusammen, bis dann. Und zwar die Chicken. Nein, dann kommt nämlich im nächsten Part. Ciao zusammen.